Berlin, 30. April 1945. Ja, Guys, ich stehe hier irgendwo im Nirgendwo, seht ihr ja, wie immer, Frankie Lost in the World, aber ja, irgendwas, komische Geräusche kommen aus dem Motorraum. Ja, es ist wohl irgendein Öl, was auf dem Riemen fehlt, oder die Rolle hat zu wenig Spannung oder irgend so ein Gedöns halt. Ne? Das heißt, ich fahre jetzt hier, wo bin ich, in Holland oder in Belgien zum Doktor, Autodoktor, und lass uns mal reparieren oder mal gucken, wie das macht. Ich hatte das schon seit 500 Kilometer. Nur jetzt habe ich erst richtig die Ernsthaftigkeit verstanden. Da hatte ich ein bisschen Glück, dass doch nichts explodiert ist.